Zur Navigation springen zur Suche springen Karl Helmer war ein österreichischer Schauspieler. Leben der Sohn des Maurers und späteren Betriebsleiters Josef Helmer und seiner Frau Anna studierte von 1911 bis 1914 an der Elektro- und Maschinenschule in Pola. Nach dem Ersten Weltkrieg erhielt er ab 1918 Schauspielunterricht an der Wiener Staatsakademie für Musik und Darstellende Kunst. 1921 debütierte er am Akademietheater in dem Stück Lumpazzi Vagabundus. Seine Theaterlaufbahn führte Helmer nach Pilsen, Meißen, Bad Reinerz und Bielitz und schließlich 1926 nach Berlin. Dort stand er auf verschiedenen Bühnen und erhielt 1935 ein Engagement am Deutschen Theater. Er wurde vorwiegend als komisch-tragischer Charakter eingesetzt. Ähnliche Aufgaben erhielt der Mann mit den etwas zu kurz wirkenden Beinen auch im Film. Seine Figuren waren fast immer von Melancholie geprägt, nur ausnahmsweise gehörte er zu den Siegern wie in dem Film Drei Medel um Schubert, wo er den Vater des Mannes spielte, der dem Titel Helden, gespielt von Paul Hörbiger, seine Angebetete wegschnappte. Kurz vor Kriegsende wurde er von Josef Goebbels in die gottbegnadeten Liste aufgenommen. Im Nachkriegskino der 50er Jahre spielte Helmer regelmäßig etwas rückständige ältere Kleinbürger, auch Kleinkriminelle wie in dem Krimi der Greifer. Im Heimatfilm Der Bauer vom Brucknerhof ist er einer der beschränkten Einheimischen, die einem entlassenen Zuchthäusler die Resozialisierung unmöglich machen. Als Theaterschauspieler arbeitete Helmer ab 1951 am Schiller Theater Berlin. Besondere Erfolge feierte der kauzig wirkende Darsteller in den Zauberstücken von Ferdinand Dreimund und Johann Nestreu. In der Zeit seiner Arbeit am Schiller Theater Berlin war er auch als Synchronsprecher tätig. Er war seit 1927 mit Selma Dietl verheiratet und Vater von zwei Kindern mit seiner Ehefrau und einem unehelichen, von ihm anerkannten, Sohn. Karl Helmer, der auch den Titel Staatsschauspieler führte, wurde am 29. September 1971 das Bundesverdienstkreuz I. Klasse verliehen. Die Grabstätte von Karl Helmer befindet sich auf dem Friedhof Berlin-Schmagendorf.